Hey Leute, willkommen zu einem neuen Video von Yashimi Budel Also Budel, Budel, Budel Das ist Budel Also heute ist es ein besonderes Video, Wettenpill Okay, ne, ich habe einen Wetten, ich verliere mal bei Betten Egal, so, jetzt kommt es Leute die Degelst die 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 erste Sache ist ich traue mich, dass man sich alleine auf die Talette zu geben ich bin sehr jung, ich bin ich bin jung, ich bin ich bin ich bin die zweite Sache ich habe Angst, weil ich in einem Raum bin und der Raum ist leer, keiner ist bei mir und das nicht funktioniert nicht die dritte Sache äh, jetzt also ich habe Angst vor äh, jetzt was ich habe Angst vor meinem kleinen Bruder und vierte Sache ich habe Angst vor meinem kleinen Bruder ich kann die dritte Sache ich habe Angst, allein draußen wenn das dunkel ist natürlich ich habe Angst, wenn ich mit meinen Eltern und das ist das 6, ne 6. ich habe Angst, wenn ich mit meinem Eltern einkaufen gehe, dann verlieren ich meine Eltern, dann heulich dann aber so heulich dann über so heißt, dann heulich, dann muss ich kacken in den Ecke ruf, dann ich habe und schweig schweig ich bin durch die Kameraden an die Stücke ich habe frage ob die Maschine kommt achten ich habe vielleicht allein so ein Wettlicht liegt also wenn es im Wettlicht liegt wo das ganz dunkel ist am meisten im Winter habe ich das Gefühl dann kriege ich mal so einen Schock einfach nur so kriege ich einfach mal ganz so einen Schock und dann heu ich schon noch um ich habe das ich habe Angst vor das Wasser bis zu meinen Beinen steht zum Beispiel im Schwimmbad Schabert verarscht ich schwimme zwar auch in drei Meter aber solche ich habe gerade so ein ich bin zumindest mit einem Bein und zwei Bein geschluckt und danach stehst du in drei Meter Wasser und dann auf einmal fang ich immer an zu singen und davon habe ich immer Angst sorry Leute ich bin Nummer C ich habe Angst über eine negative Bewertung ok willkommen willkommen so das war es mit meinen ZDF ich habe mich hier also jetzt was gut viel Spaß Jolo zB mit ZDF ZDF